Ladies and Gentlemen herzlich willkommen zu Rumble Rumble meine lieben Freunde wir spielen heute Rumbleverse Let's go! Los geht's! Oh hier geh ich Wunder Hier geh ich Wunder, schön auf die goldene Kiste landen Zack! Nein! Und das ist auch noch Wunder gefallen Oh nein! Das Flashen ist Wunder gefallen was wir brauchen Scheiße! Ah es liegt aber hier noch, ok geht Das ist noch in Ordnung Nicht also weit entfernt Das ist scheiße, das nehmen wir nicht mit Das hier nehmen wir mit So, dann jumpen wir hier rüber Zack Schär Joe ribution Seg Heroes Schärgel Schärgel Chehr Blom Ok desp unk Ja Was hab ich gemacht? Das war ja so dumm, ich wollte das nicht Na gut, alles genau noch Jetzt hat er mich auch noch Pika Ach, das ist ja so schlecht, ne? Ja, war klar Der Tod Alter, das ist ja so schlecht Ne, komm, keine Lust auf den Scheiß Der Tod Bitte Was hat der eigentlich behindert, oder was? Das fokussiert an die ganze Zeit, so dass ich es lieben Die sind auch voll am Team, Digga Lass mich doch mal in Ruhe jetzt Allein, dass er mich jetzt hier eine halbe Stunde lang zurücklassen will, ne? Oh mein, Spaß, Digga Ich komm nicht raus 3 2 Oh mein Kann Oho Hier kommen die Kräger Die Projekte müssen jetzt die Resten banken Nein Biss Beides Ich bin tot Ich bin tot überlebt? Okay, nice. Okay, nice. Puh! Oh, Digger. Warte mal, ich hab irgendwie voll Leben bekommen. Warum? Boah, hab ich voll Leben bekommen? Was soll das? Die haben übelst dir Leben bekommen. Der, das war ja geistisch, fand gut. Zack, zack, zack. Schnell trinken. Natürlich bin ich wieder der Gefickte. Na? Anything's possible! Hm? Schön K.O.t, ey Das war so gut, ne Alter, das war schon wieder so schön Aber wenn ich jemanden K.O.e Krieg ich übel Lebenboost Seid ihr auch alle am zocken jetzt, ne Ist geil Ah, super Oh mein Gott, hat der kassiert, Digga Oh mein Gott, hat der nochmal ne Schelle bekommen Von dem anderen Oh mein Gott, was war das denn Hä Warum hat der nochmal so ne dicke Schelle bekommen Alter Aber wir brauchen unbedingt jetzt, äh Fleischteich fürs Late Game Oh nein Gar nicht gut Oh scheiße Können nochmal gehittet Was macht der denn? Scheiße Das hat er gut gemacht Von Ordnung Oh nein Er wollte mich Oh mein Gott Oh mein Gott Ich bin so viel besser Ich bin so viel besser als du Oh nein Okay Jetzt hat er mich Aber ich glaube ich sterbe nicht Ne, bin ich nicht Hä Habt ihr das gesehen? Wieso hab ich nicht Dings Oh nein Oh nein Oh nein Ich hab meditieren Aber ich kann nicht meditieren Hier Aber ich könnte vielleicht Vielleicht für so Oh Hier ist noch ein Fleisch Kurz meditieren Komm, komm, komm Schnell, schnell, schnell Zack, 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 zack Bisschen an Leben gerät Komm, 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 komm Bisschen an Leben holt Sehr gut Das war's Never challenge Die scheiß-Ul Das war's für heute mit der leckeres Schmecker voll herum Ich bin der Kater Pablo und der Feucht hat das Video gefallen bis zum nächsten Mal Everybody askin' how I know I smiled at them and said you told me so How I know How I know Everybody askin' how I know I smiled at them and said you told me so How I know How I know How I know